Servus miteinander, grüß euch aus meinem Chaos. Ich muss ja immer noch Hausaufgaben machen und drum sitz ich jetzt da, besser gesagt, hab mich hingehockt und es ist soweit. Das nächste Lied haben wir drin und zwar heißt es „Das Beste“. Und ja, dann geht's mal wieder los. Wir können abhackeln, wenn ich meinen Scheißstift find. Da ist der Stift. Natürlich soll man auch nicht fluchen. Es ist kein Scheißstift, es ist ein geiler Stift. Der schreibt nämlich. Und darum kann ich jetzt auch schon mal die Drums abhackeln. Dann kommt der Bass. Hi, der Bass kommt. Dann geht's weiter, und zwar mit der Leadgitarre. Jetzt kommt erstmal die oktavierte Gitarre. Dann noch die Zusatzaufgaben mit den anderen Solo-Gitarren. Spannungsbögen sind gut, um die Spannung zu bieten. Auf jeden Fall wird das das Beste, das schicke ich jetzt einmal an Gischi und dann schauen wir, was wir draus machen, beziehungsweise wird das eingesungen und ja, dann ist hoffentlich mal wieder Lied im Kasten. Also,